So, da geht's natürlich grad weiter. Es ist nur eine Millisekunde vergangen. Ja, aber ich habe gleich den Faden verloren. Vor allem habe ich jetzt noch keine Bäume in Reichweite mehr. Scheiße, scheiße, scheiße. Ah. Ja, keine Bäume mehr. Gut. Holen wir das Holz. Oh, wo bin ich jetzt? So. Machen wir einfach alles kaputt. Nein, jetzt schon kommen die nächsten. Ja, ich will ihn fallen lassen, hallo. Der Stamm wird angegriffen. Wird siegen! So. Ja, Mann, Bestie, zeig's dir. Ist gut, sind jetzt alle weg. Ja, sehr schön. Kopf. Ja, ich habe schon gewusst, dass sie da hinten noch reinkommen, aber eben mein Einflussbereich ist noch nicht so weit. Ich brauche unbedingt Bauarbeit. Bekehrter Baumeister. Und mehr Holz. Ich brauche einen Baum. Da. Okay. Benötigtes Holz 3000. Ja, es ist wieder alles kaputt gegangen, leider. Ja, es läuft recht geschissen im Moment, ganz ehrlich. Vor allem habe ich kein Wunder. Ich muss einfach 3000 Holz jetzt haben. Das, am besten baut das Dorfbewohner selber. Sonst brauche ich zu viel und dann habe ich zu wenig Holz und ohne Wunder kann ich nicht mehr Holz mehr farmen. Also ja, weißt du, was ich meine, ist echt blöd gerade. Ja, komm, ich mach gleich. Nein, ich gehe es einfach her. So. Wo sind meine Förster? Da. Da hat's 2000 Holz. Bekehrter Baumeister. Was brauchen die noch? Erz und Holz. Also, weißt du, Kreatur? Bekehrter Baumeister. Du baust jetzt mal das. Was wollen die? Waffenkammer. Ja, das ist ja klar, bin ja schon dran. Jetzt können wir eigentlich mal das Land noch ein bisschen erkunden. He? Da hat's eine Siedlung. Schön, schön. Holen wir uns dann noch. Da muss jetzt noch. Katapult, lässig. Kriegslager. Da kommt wieder eine neue Armee. Dann ist da die erste Mauer. Dann hat's auch eine Mauer. Da hat's noch eine Mauer. Durch irgendeine müssen wir durch, Heute ist eigentlich kämpfen wir, egal Soldaten. welche. An diesem Tag kämpfen wir für unsere Ehre und um unser Leben. Attacke! Ja. Da am besten würde ich das vorziehen, weil es da grad das Dorf hat und nachher da rüber. Aber Attacke. Wo Attacke? Sind schon wieder da? Eh nicht. Yes! Halt, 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 halt. Gib mir den, gib mir den, gib mir den Baum. Danke. Perfekt. Er hat sich noch müssen opfern, hä? Egal, ich bin eh böse. Jetzt muss ich da einfach immer aufpassen, dass man den Wald nicht abverrückt. Ist halt recht blöd noch, aber wenn das Wunder dann gebaut wird, dann habe ich da die ganze Fläche. Gut, ich brauche Gläubige. Für das brauche ich wahrscheinlich mehr Häuser. Wie viel haben wir? 6 haben Platz. Ja, schau, es ist erst eins fertig. Super. Ah, nicht im Ernst. Ah, nicht im Ernst. Jetzt haben die das nicht gebaut, weil der Gegner mir das abgebaut hat und nachher meine Grundrisse kaputt gemacht hat. Ist das so? So schön. Ich brauche ein paar Gläubige. Und Veredler auch. Bekehrter Veredler. Bekehrter Gläubiger. 5, ja, das ist cool. Ja, 500 Mana habe ich. Da sind sie schon wie wild am Fällen, das heisst. Oh schön, das tut weh, was? Nein, tut weh. Oh nein, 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 nein. Nicht schon wieder. Das Dorf steht vor der Zerstörung. Wo sind's? Ach, so schön, so schön. Wir werden euren Tod rächen, ehrwürdige Krieger. Ja, eben, als erstes sollte man wirklich immer einen Altar bauen. Ach du Scheiße. Weißt du was, du Kreatur, du wirst jetzt ein Wächter. Hat sie ein spezielles Wächterdings? Nein, das ist der Soldat. Einfach da hin, bis das Teil fertig ist oder irgendwie. Jetzt kann ich zwar eine Mauer machen. He? Sehr schön. Mauer, Mauer, Mauer. Wo ist sie? Da. Nein. Das sollte sicher sein. Jetzt muss ich gleich noch etwas anderes hin mit meinem Wald. Machen. Oh nein. Nicht Feuer. So, baut da schneller. Bekehrter Baumeister. Ach, ich helfe gleich damit. Jetzt ist alles cool langsam. Herz, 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 Herz. So. Das braucht wahrscheinlich wieder alles her, sonst alles kaputt gemacht, die Söhne. Ja, wie geht's dir eigentlich? Sorry, wenn ich weg. Ja, komm. Oh. Du kannst ja böse und glücklich sein, ja. So, ich gebe dir noch einen Dorfbewohner zu fressen. Sehr schön. Jetzt kannst du wieder pennen. So, wenn die Mauer gebaut ist, machen wir mal unsere erste Nebenmission. Lassen dann die Leute da ein bisschen selber produzieren und so. Ah, wieso geht jetzt das nicht mehr? Blöd. Bekehrte Brüter. Noch mehr Brüter, was brauchen die? Holz. Ja, ich weiß, ich weiß. Dann kommt schon der neue Armee, sehen wir es da hinten. Immer im Auge behalten. Bekehrter Förster. Ja. Es muss schneller gehen da. Ich habe immer noch zu wenig Platz. 30 Erwachsene, ja, die sterben langsam, die Leute, Altersschwäche und so, weißt du. Jetzt muss es schnell gehen mit Kindern. Bauen, bauen. Bekehrter Baumeister. Gerade am Pennen. Bevor es kommt. Ja, schon zu spät. Ja. Ah, und die Förster gehen da noch in den Wald. Voll cool. Hey, Kreatur! Hey! So ein freches Viech. Ist einfach ein Penner und ich muss wieder jemanden opfern. Hey. Ah, du bist ein Arbeitsloser. Ja! So eine Pennerfigur. Wir werden euren Tod rächen, ehrwürdige Krieger. Verbrannt. Ah ja, ich bin fies, ich weiss. Immer noch Holz. Wasser, Wasser. Nein, jetzt ist es abgedrückt. Okay. Immer noch 100% böse. 100% böse. Will ich keine durchstellen? Hallo? Keine Anzahl, ja dann halt. Aber weißt du, als Kreatur, du gehst mal ein bisschen angreifen. Ah, komm. Komm. Ja. Und zwar... ja, einfach ein bisschen Terror machen da. Bis du noch stirbst. Wie viel braucht es noch? Nur noch ein bisschen Erz, das mache ich sonst selber. Und dann brauche ich ein Torhaus. Hallo? Ja, ich würde das gerne reinbauen. Da ist noch verständlich. Hallo? Ist die Mauer noch nicht fertig? Sicher ist sie fertig. Was läuft denn da falsch? Ah, jetzt. Toll. Tore? Ha. Die Schrift besagt, wer Tore baut, ja, schließt sich selbst ein. Voll easy. Oh, Mist, haben wir es verpasst. He? So. Darfst du mal machen, was... Nein, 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 du stirbst nur. Ist zwar egal, aber muss auch nicht unbedingt sein. Zuerst mal erholen. Mach, was du willst. Wenn du wieder angreifst, ist es mir gleich. Ja. Noch ein bisschen Holz. Ja, jetzt kommt das langsam. Wir sind sicher, würde ich sagen. Ich mache das Tor wieder zu. Tu noch ein bisschen Wasser streuen, dann können wir uns der ersten Aufgabe widmen. Ah nein. Im nächsten Part, gerade am Anfang. Eben, ich mache das gerade im nächsten Part. Die Aufgabe da. Mal schauen, ob das wieder ein bisschen fehlt oder nicht. Egal, wir sehen's. Peace.